Die Luft schenkt mir Atem. Ich bin zur falschen Zeit, am falschen Ort geboren. Ich bin in den Krieg hineingeboren. Während andere Kinder den Frieden erleben, geht es bei mir schlichtweg ums Überleben, den Erfolg, meinen Hunger zu stillen, anzustreben. Da in meinem Himmel, da sind die Steine rosa. Wir sind Prinzen und Prinzessinnen, die sich im Freudenschrei vergessen. Und die Luft schenkt uns Atem. Rieke